Bonjour YouTube und herzlich willkommen zum großen Normandie-Projekt. Ja, herzlich willkommen aus dem Tabletop Basement bzw. aus der Petite Normandie und wir sind jetzt endlich dabei, das große Frankreich-Projekt zu beginnen. Kurz zur Wiederholung, ich habe vor einigen Monaten mal ein Video aufgenommen, da ist mir so in den Kopf gekommen, Mensch, was würde hier gut in diesen schönen Raum passen? Natürlich, eine große Spielplatte. Was wolltest du eigentlich schon immer mal basteln? Ja, eine richtig geile, fette Stadtplatte in 28 mm. Und natürlich, man mag es schon glauben, im Bereich der Normandie. Da habe ich damals ein Video zu aufgenommen, habe die Holzplatten mir schon mal hingelegt, wir haben ein bisschen wild drauf rumgekritzelt, wie das ungefähr aussehen könnte und dann habe ich einfach mal angefangen zu drucken. Jetzt sind viele Monate und viele Kilo Filament ins Land gezogen und dann kam natürlich auch noch der Sommer dazwischen und ja, dann haben wir gedacht, jetzt vor ein paar Wochen, Mensch, jetzt kramen wir die Module mal wieder raus, gucken mal, was wir schon gedruckt haben und knallen die ganzen Sachen erstmal auf den Tisch und gucken mal, was wir da jetzt schon mal draus bauen können. Kurze Werbepause mit Fantasy Inn. Dann kam ein erster Rückschlag, die Module passten nicht so richtig auf Stoß aufeinander. Das ist mir aber damals schon aufgefallen und das lag daran, weil ich tatsächlich als Kanthölzer tatsächlich Rohspan-Dachlattung genommen habe. Das ist sehr günstig. Problem ist, wenn man das heute kauft, kauft ihr krumme Bananen. Und ja, das heißt, wir mussten da nochmal komplett alle Kanthölzer wieder abschrauben. Wir haben sie auf 3 cm runtergekürzt. Nicht auf 3 cm, 3 cm weniger runtergekürzt. Haben das Ganze nach innen versetzt, den Rahmen. Und so haben wir es dann wieder angeschraubt und somit passen die Platten jetzt auch wirklich Stoß auf Stoß. Das passt schon mal gut. Die Platten an sich waren sehr, sehr gut gesägt. Danke an dieser Stelle nochmal an Christian, der mir das Holz besorgt hat. Und jetzt als kleiner Tipp nochmal, wenn ihr auch solche Platten bauen wollt mit einem Rahmen, dann kauft euch keine Dachlattung. Also ja, die ist günstig, aber dann, wenn ihr die Dachlattung kauft, dann macht ihr auf jeden Fall in den Innenbereich und setzt es nicht auf Kante, weil ihr habt nur Ärger damit, wenn ihr... Also klar, wenn ihr nur ein einzelnes Modul baut, dann ist das überhaupt kein Problem. Aber wenn ihr mehrere Module baut, wo die Stoß an Stoß liegen, dann nehmt keine Dachlattung oder setzt sie nach innen. Wenn es richtig schick aussehen soll, kauft euch richtig geile, schöne Hölzer, die ihr vielleicht nur noch lasieren braucht. Das sieht auch relativ schick aus. Und ja, das nur mal so als kleiner Tipp nebenbei. Ja, dann kam das zweite Problem. Wir haben alle Häuser draufgeschmissen, die wir bis zu dem Zeitpunkt hatten und haben dann festgestellt, oh, das sieht aber mickrig aus. Da müssen wir, glaube ich, noch mal ran. Tatsächlich waren, ich glaube, zu dem Zeitpunkt waren so 20, 25 Häuser gedruckt, maximal. Und das war dann so ein bisschen, das Stadtbild, was wir hier aufgezeichnet haben, das wird nichts. Also haben wir neu komplett angeordnet. Dann habe ich ein paar Tage später, dann bin ich wieder hier reingekommen, habe mir das Stadtbild nochmal angeguckt, habe es nochmal umgeworfen und jetzt vor dem eigentlichen Stadtbild, was wir vor ein paar Monaten aufgemalt haben, ist hier nichts mehr zu finden, bis auf die Flusssituation. Aber auch die Brücken haben sich hier verändert, das gesamte Stadtbild hat sich hier komplett verändert und wir gehen da aber gleich drauf ein. Ich zeige euch das gleich alles in der Nahansicht. Ja, die Gesamtmaße sind aktuell 3,20 Meter mal 1,80 Meter und es kann noch um 90 mal 1,80 noch verbreitert bzw. verlängert werden. Das werde ich definitiv auch nochmal tun.
Das werden dann aber nur so 2 Module sein, die muss ich halt abnehmen, weil sonst komme ich halt nicht mehr auf die andere Seite. Das steht erstmal noch in den Sternen, die sind erstmal hinten dran. Das wird wahrscheinlich irgendwas Ländliches sein, was ich dann damit integrieren werde. Aber das fällt jetzt erstmal raus, fällt erstmal nicht in dieses reine Frankreich-Projekt mit rein. Also 3,20 Meter mal 1,80 Meter, das ist natürlich schon eine gewaltige Spielfläche. Jetzt fragen sich bestimmt wieder so, oh, warum musst du denn jetzt schon wieder so übertreiben und so riesig bauen? Weil ich es geil finde. Ich mag einfach riesen Spielplatten. Ich habe einfach auch die Möglichkeit hier in den Räumlichkeiten, dass ich auch was Großes bauen kann. Und warum sollte ich es nicht tun? Natürlich. Man muss bedenken, das kostet natürlich auch alles Geld. Ne? Klar, wir haben hier auch schon wieder jede Menge Filament verdruckt. Ich glaube, man kann das ungefähr vergleichen. Na, wobei ist es, glaube ich, weniger Filament wie beim Spukhaus. Obwohl es irgendwie mehr aussieht, aber ich glaube, es ist tatsächlich ja, weniger, vielleicht gleich auf, weiß ich nicht. Kann ich jetzt auch nicht sagen, weil ich habe hier tatsächlich nicht mitgezählt. Und einiges kommt auch jetzt auch noch aus dem Drucker, einiges druckt gerade auch noch. Aber ja, da steckt natürlich auch Geld drinne und natürlich auch in der Ausgestaltung, die dann jetzt hier auch noch folgt. Man darf natürlich auch nicht vergessen, man muss die Dateien alle kaufen. Man muss die Stromkosten für die Drucker natürlich mit berücksichtigen, man muss das Filament berücksichtigen und dann natürlich alles an Werkstoffe, was hier noch drauf kommt, sprich Styrodur, Depron, Wassereffekte, natürlich das ganze Grünzeug, Straßen, Bürgersteige, all das Kram, das kommt natürlich noch mit oben drauf und kostet natürlich auch dementsprechend viel Geld. Aber das wird ja ein großes Projekt über mehrere Folgen hier auf YouTube und von daher hoffe ich einfach, dass das sehr viele Leute einfach auch gucken und somit kann ich die Kosten über die Videoaufrufe einfach wieder so ein bisschen decken. Also von daher klickt gerne dieses Video, schaut es gerne komplett. Das würde uns natürlich an dieser Stelle auch unterstützen. Oder aber ihr werdet einfach Kanalmitglied oder werdet Mitglied bei Patreon und so könnt ihr uns auch unterstützen und dann ja, können solche Projekte natürlich auf jeden Fall auch des Öfteren stattfinden. Also es ist natürlich völlig größenwahnsinnig mal wieder gedacht, ja. Das ist aber jetzt irgendwie schon öfters passiert bei mir, dass ich, wenn ich, dann eskaliert es irgendwie immer ein bisschen und warum soll ich 1,80 mal 1,20 bauen, wenn ich doch einfach auch 3,20 mal 1,80 bauen kann. Und das dauert dann natürlich ein bisschen länger, aber natürlich ist der Plan auch, dass man einzelne Module einzeln bespielen kann. Das heißt, ich ziehe mir einfach ein 90er Modul hier raus und kann nur das eine 90er Modul bespielen. Operation Squad eignet sich hervorragend dafür. Oder ich nehme nur mal so 2 Module, dann habe ich 1,80 mal 1,80, kann man wunderbar Bolt Action spielen. Auf dieser großen Platte können wir wahrscheinlich mit ja, 6 bis 8 Mann locker dran spielen. Ne? Wenn wir Bolt Action zum Beispiel spielen wollen, dann kann man hier locker mit 4x4 oder 3x3 kann man hier super spielen. Ich glaube, das könnte sehr, sehr spannend werden. Aber was habe ich mir jetzt eigentlich bei dieser ganzen Platte gedacht? Klar, erster Punkt war Frankreich, klar. Zweiter Punkt war Normandie, auf jeden Fall. Man könnte denken, ich hätte einen leichten Faible für die Normandie. Dritter Part, Stadt. Es muss irgendwas Städtisches sein. Ich habe keine Lust auf große Landschaftsflächen mit viel Bocage. Ja, ist auch geil. Aber ich hatte diesmal Bock wirklich auf Stadt mit irgendwas mit Wasser und voller Details. Das heißt also, ich werde auf dieser Platte jede Menge kleine Mini-Dioramen mit einbasteln. Wir werden es gleich sehen oder ihr werdet es gleich sehen, die Stadt ist relativ heile. Für ein WW2-Setting also eher so ein bisschen, schon ein bisschen komisch. Wir werden an den Ausgängen werden wir so ein paar Ruinen haben, also an den Stadtausgängen. Aber der reine City-Kern, der ist relativ heile und soll belebt sein. Das ist so meine Vorstellung. Ich will, dass diese Stadt, da soll noch Leben drin stattfinden. Das heißt, wir werden hier sicher 1, 2 Stellungen finden mit einer, keine Ahnung, mit einer Flak 88 oder wir werden vielleicht ein Camp von Soldaten finden, wo ein Lagerfeuer ist mit einem Dreibein, einem Kochtopf. Das werden wir sicherlich finden. Wir werden auf jeden Fall auch vor den Ladengeschäften Kisten mit Obst und Gemüse haben, mit Weinkisten. Wir werden verschiedene Bürger auch hier in der Stadt rumlaufen haben. Das heißt, es werden noch so ein paar NPCs hier mit eingebaut, dass man auch zufällige Sachen einfach auch mit ins Spiel reinbringen kann. Also das heißt, Zivilisten werden ja auch eine Rolle auf jeden Fall spielen. Und das ist so mein Plan, dass auf jeden Fall keine komplett zugebombte Stadt, Ruinenstadt ist, sondern es soll ein Städtchen sein. Und ich gebe diesem Städtchen extra keinen Namen. Werdet ihr gleich wissen, warum. Aber es soll auf jeden Fall ein Städtchen sein, was auf jeden Fall belebt ist. Aber ich würde sagen, ich schnappe mir jetzt die Kamera und zeige euch jetzt mal die einzelnen
ja, Highlights, nenne ich es einfach mal, damit ihr so ein bisschen nachvollziehen könnt, was ich eigentlich geplant habe. Fangen wir doch direkt hier im vordersten Teil an. Hier ist es noch relativ leer. So voll wird es tatsächlich auch nicht. Also hier vorne haben wir einen kleinen Industriekomplex. Da bin ich mir noch nicht sicher, ob der so stehen bleibt oder ob das Ganze noch ein bisschen weiter reinrückt, dass man auch hinten noch laufen kann. Eventuell wird hier auch noch die ein oder andere Mauer sicherlich auch noch ein bisschen zerstört werden. Hier haben wir noch eine sehr, sehr offene Fläche. Da wird auf jeden Fall noch eine Straße lang laufen. Und hier werde ich auf jeden Fall auch mit Bocage arbeiten, beziehungsweise eventuell wird ein Grabensystem hier mit integriert. Da bin ich mir aber auch noch ein bisschen unschlüssig. Hier geht es weiter. Hier ist das Gehöft Brécourt, also ein großes Bauerngehöft. Da fehlt aber noch einiges. Hier fehlt das Gate. Hier kommt noch ein riesen Anbau hin und das Wohnhaus quasi noch mit Zäunen. Also das wird auf jeden Fall die gesamte Platte auch ausfüllen. Nur den Innenbereich, der wird relativ frei sein. Da wird irgendwie eine Wiese oder sowas mit einem Weg oder sowas durchführen. Und dann müssen wir irgendwie noch gucken, dass die Straße hier irgendwie noch mit lang läuft. Dann kommen wir zum Flusssegment. Das sind zwei kleine Module, 50 mal 90 jeweils. Wir haben aktuell hier 2 Brücken. Und da hinten wird noch irgendwie eine kleine Metallkonstruktion entstehen. Da habe ich schon eine Druckdatei im Auge. Das wird es wahrscheinlich werden, dass man dahinter noch kommt. Zu dem Fluss werde ich euch gleich noch was erzählen. Dann kommen wir hier in den Stadtkern mit verschiedenen Häusern. Dort werden wir die Straßen natürlich dann noch anlegen mit kleinen Plätzen. Wir haben hier eine Statue, wir haben hier einen Springbrunnen, der da noch mit dran ist. Das ist quasi so der Citykern. Und hier geht es dann weiter. Ein typisch französischer Friedhof, der hier entsteht. Hier wird noch eine kleine, es wird gerade ein bisschen dunkel, wie ich merke. Hier wird es eine kleine Tankstelle noch geben. Und da hinten haben wir quasi den Ortseingang. So, ich hatte ja gesagt, ich werde dieser Stadt keinen Namen geben, weil es viele Städte zusammengefasst sind. Ich habe mir erst überlegt, baust du eine Stadt nach, die es so gibt. Und irgendwie habe ich mich dann dazu entschlossen, nee, warum baust du nicht einfach verschiedene bestimmte Merkmale aus verschiedenen Städten und Dörfern, die ich persönlich auch einfach als Highlight in Frankreich empfinde, hier mit ein. Und damit beginnen wir einfach mal. Wir haben auf der Seite, habe ich euch gerade gezeigt, diesen Ortseingang. Das ist tatsächlich Carentan. Wir haben dort diesen klassischen Eingang, den man aus Band of Brothers zum Beispiel kennt, aus der berühmten HBO-Serie, wo sie Carentan angreifen. Das ist quasi, wo sie so ein bisschen eine Anhöhe hoch müssen. Das ist genau der Punkt. Dann geht es weiter mit den Arkaden, die ganz, ganz typisch sind in Carentan. Das sind so mittelalterliche Arkaden, die bis heute dort stehen, haben wir dort ebenfalls wiedergespiegelt. Ein weiteres Highlight, klar, Saint-Mée-Église. Wer kennt sie nicht? Die Kirche, ganz berühmt mit dem Fallschirmspringern der US Airborne, die hier abgesprungen sind in Saint-Mée-Église. Und ein ganz ikonisches Bild, wo der Fallschirmjäger hier am Kirchturm hängt. Saint-Mée-Église, einfach eine wunderschöne Stadt. Auch hier so ein bisschen versucht, das so nachzubilden. Wir haben die Kirche in der Mitte, es ist ein Platz drumherum und umrandet wird das Ganze von Wohnhäusern und Geschäftshäusern. Das ist quasi so der Teil Saint-Mée-Église. Hier im vorderen Teil, habe ich euch gerade gezeigt, das ist Saint-Marie-du-Mont. Saint-Marie-du-Mont ist eine kleine Stadt bei Utah Beach. Dort habe ich das Rathaus und die passende Statue aus dem Ersten Weltkrieg quasi platziert. Das finden wir in Saint-Marie-du-Mont. Brécourt ist noch nicht ganz fertig, aber ebenfalls ein sehr ikonischer Punkt in der Normandie. Dort standen 4 deutsche Artilleriegeschütze, die auf den Strand bei Utah gefeuert haben. Auch hier zu sehen bei Band of Brothers. Ein weiterer kleiner Highlight, ein typischer französischer Friedhof. Der ist auch noch nicht ganz fertig, aber das ist ganz typisch in Frankreich. Die Friedhöfe sind dort ganz anders wie hier in Deutschland zum Beispiel. In Deutschland haben wir sehr viel Grün, wir haben vielleicht ein paar künstlich angelegte Wasseranlagen, Springbrunnen, Teiche und so weiter. Das finden wir in Frankreich nicht. Wir haben dort Natursteinmauern, die den Friedhof einfassen und dann haben wir die ganzen Gräber und das Ganze sind immer Kieswege. Also ihr werdet dort niemals irgendwie Wiesen oder sowas finden. Viel Grün, Büsche findet man auf diesen Friedhöfen einfach nicht. Das heißt, es werden da einfach nur Kieswege angelegt und ja, das ein oder andere Grasbüschelchen wird da sicher auch durchwachsen, vielleicht auch mal ein Baum,
aber einen ganz typischen französischen Friedhof. Ja, und als letztes Highlight haben wir dann unseren Fluss und der ist angelehnt an der Stadt Bayeux. Bayeux ist eine sehr, sehr schöne Stadt. Bayeux ist nicht weit von den Landungsstränden entfernt und wir haben in Bayeux einen Fluss, den ich auch sehr malerisch empfinde. Immer wenn ich dort bin, finde ich gerade diese Stelle finde ich wunderschön. Da ist eine alte Wassermühle, die haben wir hier in dem Fall auch. Wir haben eine Wassermühle. Und das Ganze ist angelegt, also es ist schon ein natürlicher Fluss, der durch die Stadt fließt, aber wir haben an den Seiten auf jeden Fall auch Natursteinmauern. Und dieser Fluss ist nicht tief. Das heißt, dieser Fluss ist extra so gedacht, dass hier auch Infanterie durch kann, eventuell auch Panzer. Radfahrzeuge würde ich jetzt nicht sagen, die müssen schon die Brücken benutzen. Aber dieser Fluss ist so maximal 20, 30 Zentimeter tief. Das heißt, dieser Fluss wird komplett mit Steinen ausgelegt, verschiedenster Größe, und dann einfach klares Wasser drüber. Klar, so ein bisschen Moos- und Algenbildung, aber dann kommt einfach klares Wasser drüber und ein bisschen, ja, so ein bisschen Strömung werden wir schon erzeugen, aber der plätschert nur so vor sich hin. Warum habe ich mir gerade die Stelle ausgesucht? Auf der einen Seite, weil ich den wirklich sehr schön finde. Und auf der anderen Seite macht es auch spielerisch Sinn. Denn so, also ich finde Wasserhindernisse auf dem Tabletop-Spieltisch immer sehr, sehr, sehr hinderlich. Denn klar, wenn wir einen Teich oder See haben, da können wir drum rumlaufen. Sobald wir aber einen Fluss haben, sind wir angewiesen auf bestimmte Brücken oder Furten. Wir können diesen Fluss nie richtig überqueren. Und für mich war einfach wichtig, okay, das soll sich jetzt nicht irgendwie, beziehungsweise kann man ja das auch so ein bisschen abändern. Wenn wir jetzt sagen, okay, wir bauen jetzt diesen Fluss so, wie ich ihn mir denke, da kann Infanterie drüber, vielleicht sogar Panzer, okay. Man kann aber auch mal sagen, dieser Fluss ist wirklich tief. Das heißt, ihr müsst die Brücken verwenden. Das kann man, glaube ich, ganz gut nachbilden. Und deswegen war es mir einfach auch wichtig. Und von der Gestaltung finde ich es einfach schöner, wenn man so dieses ganze Flussbett mit Stein auskleidet. Und ja, das finde ich irgendwie, sieht irgendwie schöner aus und natürlicher, als wenn ich jetzt hier tiefes Gewässer mache, ein bisschen grün-blau anmale und dann ist das der Fluss. Nein, es soll was Natürliches werden und ja, wer das Diorama zum Beispiel mal beim Monotel gesehen hat, mit der Verlobungsinsel im Harz, so stelle ich mir den Flusslauf vor. Ja, und das Ganze ist jetzt sau viel Arbeit. Jetzt muss ich mir natürlich irgendwo sagen, wo fängst du an? Und ich habe mich dafür entschieden, tatsächlich im Inneren anzufangen mit dem Flussmodul. Denn beziehungsweise muss ich mir jetzt Gedanken machen, weil ich will das auch ein bisschen mit verschiedenen Höhen haben. Das heißt, es werden hier auch, ja, ich weiß noch nicht, wie ich es mache. Das wird beim Basteln entstehen. Das heißt, ich muss diese ganzen Holzplatten natürlich auch erstmal unterfüttern mit Styrodurplatten, Depronplatten in den verschiedensten Höhen, dass ich einfach eine gewisse Höhe habe, dass ich dann auch Unterschiede setzen kann. Und beim Fluss ist es jetzt so, dass ich hier definitiv einen Ausschnitt im Holz machen werde. Das heißt, das Holz wird einmal komplett hier gecuttet auf beiden Seiten. Ja, dann wird das untergefüttert und dann werden diese Elemente, die ihr hier gerade aktuell noch stehen seht, das sind keine Mauern, sondern das ist quasi die Begrenzung, die werden quasi eingelassen. Das heißt, das ist quasi unsere Kante hier oben. Das muss ich mir jetzt erstmal angucken, wie ich das am besten lösen kann. Und das ist jetzt auch mein erster Part, wo ich mit beginnen werde. Das heißt, ich werde jetzt im Anschluss, nachdem ich die Kamera gleich ausgemacht habe, werde ich mir mal überlegen, wie ich das machen werde. Dann werde ich die Kamera wieder anschmeißen und dann werdet ihr dann im nächsten Teil sehen, wie ich diesen Fluss baue. Ich denke mal, das wird auch ein komplettes Video werden, dass ich zumindest ja, den kompletten Flusslauf mache. Die Häuser werden nachträglich eingeführt oder eingefügt, aber dass ich die Brücken einarbeite, dass ich den Flusslauf komplett habe, die ganzen Mauern eingelassen habe und das komplette Stein-Kiesbett auf jeden Fall fertig habe. Das ist so zumindest der Plan und wahrscheinlich auch, dass ich schon das Wasser einfülle. Da geht es aber erst im nächsten Video weiter. Das ist jetzt quasi der wirklich offizielle Auftakt dieser Serie und diese Serie wird euch jetzt auch, ich denke mal, die nächsten Monate begleiten. Ich habe es ja schon öfters mal erwähnt. Spukhaus, Normandie. Spukhaus, Normandie. Und das wird es jetzt im Wechsel quasi den ganzen Winter übergeben. Und dann schauen wir mal, wie lange wir tatsächlich für dieses ganze Monster brauchen. Wer The Beast damals geguckt hat, ich glaube, das ist The Beast Part 2. Und ich freue mich sehr drauf, ich bin sehr motiviert, weil ich ja einfach auch Bock habe auf viele schöne Details, die ich mit einbauen kann. Und ja,
Ich sage Dankeschön fürs Zuschauen. Falls ihr uns unterstützen wollt, dann könnt ihr das über Patreon oder natürlich mit einer YouTube-Kanalmitgliedschaft. Schaut gerne auch bei unserem Partner vorbei, das hilft uns auch auf jeden Fall weiter. Schaut gerne bei Instagram vorbei, Facebook, ihr kennt den ganzen Spaß. Abo nicht vergessen, Glocke klingeln. Ich sage Dankeschön fürs Zuschauen. Wir sehen uns beim nächsten Video auf diesem Kanal. Bis zum nächsten Mal und tschüss. Damals mit den Jungs schon immer stundenlang im Keller. Mama fand es nicht so gut, weil draußen wird schon wieder heller. Trotzdem jeden Abend wieder abgetaucht in fremde Welten. Und ja, wir tauchen immer noch als Männer, nur noch selten. Bold Action Battle Group, Operation Squad. Alter, wir wollen doch nur gammeln, Junge, Hauptsache ist Bock. Also check mal unseren Channel oder komm in unseren Shop. Wir sind völlig anderes Level, aus dem Basement to the top.